jetzt da, wo ich es geschafft habe, die ist es noch vor mir zu rennen. Jetzt bin ich schon da war. Das soll ja da ja da. So, sag mal schön gut. Aber dann können wir uns ausrichten. Noch ein bisschen Ringelfernste. Ja, genau.
Hier bin ich gleich weiter. Hier ist die letzte hier. Das war einer, das Frau Doktor, ist mit. Ja, ja. Axel, geh mal weg jetzt, Joachim. Aber noch der Deckel. Vorne wieder hin. Norman. Norman nicht. Norman will nicht mitmachen, weil das zu spät. Das ist auch euer Mann da, ja. Wir hatten ihn ja gefragt, ob er zu mir Einsatz geht. Er sagt, so drin und hat zugebracht. Achtung! Platzwache! Ja, nimm mal bitte Max auf über Esch. Bitte Vakuummatratze. So. Vor allem der Heike nicht ist. Den willst du annehmen Ja, mal bitte mit Stopp! Hier hinten in der Oberkunde. Stopp! Das ist Na, da haben wir meine Sonne. Ich habe gesagt, überall Apfelbäume. und jetzt sind Realeinsätze. Gehen wir davon aus, hier Bereithaltungsraum haben wir ja. Ein bisschen mit Weitprogramm eigentlich. Ja, aber dann können wir angebraucht sein. Wir müssen eigentlich, wenn längst durch sind, die haben ja der
Ich habe nämlich schon, kommen Sie nicht einfach. Hamburg nicht. Fährt niemand rein. Hey. Wo komm ich da hin doch? In die Jakobusstraße. Hallo. Ohren. Kommt raus.
Weil wir ihre Promotion nicht hier links. Hier. Über der Promotion. Wir müssen jetzt erst was reinmachen. Du machst eine Pause, du brauchst in der Mitte des Spiels, du brauchst eine Kannst du noch einen Einstellungsraum von der Ladezone damit? Jetzt kriegst du noch einen Spiegel und ja, so ein Power. Ja, ich hab das mal öfters auf die Versuche geworden. Ich darf hier,